Hi Leute, willkommen zu Drang About. Ich bin der Dürger und auf meinem Kanal dreht sich also um Labwaffenbau, eher Bastel- und Labwütchen oder vielleicht demnächst Bastel- und Labwütchen. Dafür ist der Kanal ja da, um euch ein bisschen zu inspirieren. Dann hoffe ich mal, euch allen jedes gut. Dann jedes heute los mit dem zweiten, der dritte Teil vom Hammer. In dem Ganzen werden wir das Ganze jetzt pinseln. Da werde ich noch wieder ein bisschen was zu erklären. Das Ganze werde ich wahrscheinlich mit Latex machen. Hat den Hintergrund, dass das bei den Schaumstoffmatten mit dem Matratzenschaumstoff mit dem Flexipen anscheinend nicht so gut funktioniert. Wenn er zu stark geknautscht und zu oft wird, dann kann das schon mal reißen. Also ist nicht ganz so flexibel wie das Latex. Vielleicht versuchen wir auch mal was Neues, dass wir ein bisschen mit Latex drüber gehen, ein paar Schichten und dann nochmal mit Flexipaint. Mal gucken, ich weiß es noch nicht. Mal schauen, wie ich es mache. Dann hoffe ich mal, das Ganze interessiert euch wieder. Bleibt dran. Wir sehen uns. Ja, Leute. Dann wollen wir mal wieder. Das werde ich dann wieder hier mit meinem Modellierwerkzeug. Schwarzes Latex habe ich hier drin. Nur mal zur Erklärung. Wie gesagt, ich habe festgestellt, also beim Flexipaint, bei Latex gibt es eigentlich gar keine Probleme, aber ich habe festgestellt, bei den Hämmern, dass wenn er zu oft hier so geknautscht wird, dass das hier so reißen kann. Kann natürlich auch am Fliegengitter liegen. Ja. Aber anscheinend, auch wenn das relativ dick drauf ist, kann es schon mal passieren, dass das dann reißt. Deshalb, wie gesagt, also, oder ich nehme vielleicht auch nur für das Stück hier, also für den Matratzenschaumstoff-Latex und für den Rest dann Flexipaint. Das wäre natürlich auch noch eine Idee, was man mal ausprobieren könnte. Das habe ich so auch noch nicht ausprobiert. Das ist vielleicht ja nicht mal so übel. Ich glaube, das werde ich auch mal machen. Ich hatte mir auch überlegt, eventuell dann hier erstmal so ein paar Schichten Latex drauf zu machen und dann mit dem Flexipaint drüber. Ich weiß natürlich nicht, ob das dann, das Latex wird dann nicht einreißen, aber vielleicht dann die Flexipaint-Schichten. Wie gesagt, das ist aber auch komischerweise nur, wenn es zu stark dann ist. Ne? Normalerweise, wenn man nicht zu mega feste zuhaut, passiert da nicht viel, wie man so sehen kann. Ne? Aber wenn man halt dann so richtig volle Motte draufhaut, kann das natürlich passieren. Das ist jetzt wie gesagt mit dem Latex, das mache ich nur so zur Sicherheit, weil der Hammer, der ist mir zu schön geworden, dass ich das riskiere. Ja? Und dann gucken wir mal. Wie gesagt, man kann auch das Ganze mit Flexipaint, nur da muss man wahrscheinlich ein bisschen vorsichtiger zuschlagen. So, dann fangen wir mal wieder an. Erstmal wieder eine Unterlage. Ich klecker ja wieder alles dann voll. Kennt man bei mir ja. Jetzt kommt erstmal das Silber drauf. Ich habe jetzt quasi hier das Latex drauf gemacht. Bin noch ein bisschen so drüber gegangen, dass das so ein bisschen abgenutzter aussieht. Das hat so mit den Übergängen eigentlich auch ganz gut funktioniert. Meine ich auf jeden Fall. Mal gucken, wie es dann nachher aussieht. Damit sich das farblich nachher alles halbwegs zueinander passt. Mache ich das Ganze jetzt alles natürlich im selben Silberton. Und dann gucken wir mal, wie das dann nachher aussieht. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. So. Das müssen wir jetzt erstmal ein bisschen trocknen lassen. Und dann machen wir mit dem Holz weiter. So, erstmal hier hinlegen. Wenigstens schon mal hier so am oberen Teil vom Stiel. Wo eine grobe Holzmaserung ist. Schauen, ob das klappt. Wenn ihr die Optik natürlich noch ein bisschen grober haben wollt, könnt ihr natürlich dann auch nochmal mit dem Schwarz drüber und dann nochmal mit dem Kamm so ein bisschen drüber ziehen. Dann wird die Optik noch ein bisschen grober, wie sie dann schon durch den Dremel ist. Ja. Aber das liegt dann an euch, wie ihr so dann haben wollt. Kommt halt auch immer drauf an, ob es
bei manchen Sachen dann Sinn macht, wenn es so grob aussieht. Wenn jetzt ein Ork oder ein Barbaren spielt, ist das vielleicht nicht schlecht, wenn es noch was grober aussieht. Aber wenn er so ein, sag jetzt mal ein Paladin oder irgend sowas, die Waffen wahrscheinlich um einiges besser pflegen, ne? Also dann ist das eher wahrscheinlich nicht so. Das haben wir, das haben wir. So, dann lassen wir das jetzt erstmal ein bisschen trocknen. Das Braun, das sollte jetzt angetrocknet sein. Hoffe ich mal. Dann nehmen wir jetzt ein bisschen Ocker noch drüber. So, das sieht doch schon mal gut aus. Ein bisschen viel Ocker, aber das werden wir dann nachher mit ein bisschen schwarzer nachtun. Weil wir gehen jetzt auch noch mit Silber drüber. Dann wird das Ganze wahrscheinlich noch ein bisschen heller, aber das ist nicht schlimm. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say. So Leute, das Ganze habe ich jetzt ein bisschen trocknen lassen. Jetzt müssen wir mal gucken. Eigentlich wollte ich einen Pinsel dafür nehmen. Aber irgendwie sind meine jetzt alle hier eingetrocknet. Weil das Wasser verdunstet war. Also habe ich jetzt schwarzes Flexipaint genommen. Ein bisschen Wasser noch dazu. Dann wird das Ganze jetzt hier noch ein bisschen was abdunkeln. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a... So, würde ich sagen, dann lassen wir das Ganze jetzt erstmal trocknen. Ja, das Ganze habe ich jetzt erstmal gut antrocknen lassen. Dann nehme ich hier vom Flexipaint wieder den matten Topcoat. So. Ja, dann würde ich sagen, dann werden wir jetzt erstmal das Ganze erstmal topcoaten. Ja Leute, Topcoat habe ich jetzt drauf gemacht. Dann braucht man doppelseitiges Klebeband, ein paar Streifen Leder und dann gucken wir mal, wie wir das hier am besten hinkriegen. Ich glaube, das Teil hier, das ist ein bisschen kürzer wie das andere. So, dann haben wir das auch schon mal. Ich glaube, das ist noch die Eisklebepistole. So, dann nehmen wir noch ein Edding. Das Ganze hier noch mal ein bisschen andrücken. So, das haben wir jetzt auch. Dann nehmen wir uns mal irgendein Schmirgelpapier, was wir hier noch so rumliegen haben. Dann brauchen wir noch einen kleinen Schwamm. Dann nehmen wir uns noch ein bisschen Antique Finish in Schwarz. Können wir natürlich auch in anderen Farbtönen wie Antique Braun und so was nehmen. Aber in dem Fall will ich das Ganze ein bisschen versiffter aussehen lassen.
So, dann haben wir das jetzt auch schon mal drauf. Dann nehme ich noch mal kurz die Eisklebepistole, wird hier noch so, hoffentlich, so das Ende hier noch mal ein bisschen festkleben. Das ist so immer ein bisschen das Problem, dass das sich an den Stellen schon mal löst. Das sieht zwar nicht ganz so schön aus, ein bisschen glänzt, aber dann hält das hier wenigstens vernünftig dran. So. Ja, da würde ich sagen, dann haben wir das Thema schon fertig. Ich zeige mal durch die Kamera. Gucken. Ja. So sieht das Ganze jetzt aus. Ich hoffe, man kann es so halbwegs sehen. Hier nochmal den Knauf. Ja. Wie gesagt, hier kann man natürlich dann noch so eine Lederplatte drunter machen. Aber das liegt dann an euch. Je nachdem, wie man das machen will. Muss man nicht, kann man machen. Der Hammer ist fertig. Ist jetzt nichts Besonderes geworden. Also einfach mal, da man sieht, wie so ein Hammer gebaut werden kann. Das habt ihr hier. Ich hoffe, das kann man hören. Ja, das ist schön fluffig. Also, wenn ihr alles richtig gemacht habt. Ja, hier auf der Seite ist er nicht so am Puffen. Da kann man dann mit einer Nadel von unten rein. Das ist dann quasi, damit die Luft dann hier, wie bei dem. Das ist dann, wie gesagt, das beim Flexi-Paint scheint das Problem zu sein, hier dieses Knuffen. Das scheint, wenn er zu stark das scheint das irgendwie nicht so ganz zu mögen. Deshalb, wie gesagt, ab hier ist dann alles Latex. Also bis zu dem Metallding, also dem Band. Das scheint gut zu funktionieren. Also die Übergänge, wie gesagt, hier macht er dann unten mit einer Nadel ein kleines Loch. Wenn sich das so anhört wie hier, dieses na, mal gucken, hört man das? Na, dann habt ihr das richtig gemacht. Dann sind die schön weich, dann könnt ihr auch nicht zu fest zuschlagen für den Fall, dass mit euch mal ein bisschen durchgeht. Ja, und so kann man die Hämmer dann halt auch in größer oder kleiner halt bauen. Das ist jetzt mit 1,20 Meter Kernstab. 1,50 Meter kann man auch nehmen, aber immer dran denken, so ab 1,20 Meter ist noch okay. 1,50 Meter auf der Länge federt der Stab schon mal ganz ordentlich. Na, da sollte dann eventuell einen runden Kernstab nehmen, was dann wieder etwas aufwendiger ist, den Kernstab dann vernünftig festzukriegen, dass der Hammer sich nicht rund dreht. Das ist auch ein bisschen eine Kunst für sich. Wie gesagt, das ist jetzt mit einem normalen 1,20 Meter 10x12 mm Kernstab gewesen. Da könnt ihr nicht viel falsch machen. Ja, dann hoffe ich mal, das Ganze hat euch wieder interessiert. Wieder mal danke für alle neuen Abonnenten und die noch Abonnent werden wollen. Und mit den Stunden, Leute, es geht voran, freut mich riesig. Dann wünsche ich euch noch ein schönes Wochenende. Dann sehen wir uns bei einem meiner nächsten Videos. Wir sehen uns.